Hallo ihr Lieben, wie ihr sehen könnt, bin ich schon unheimlich gespannt auf die Ergebnisse unserer Versuche. Ja, eigentlich überlege ich gerade, ob ich euch überhaupt noch verstehen kann. Ich habe jetzt hier eine Zeit lang Probe gehört mit meinem üblichen Maß an Lautstärke, und das ist ja so, dass dann eigentlich das ganze Haus zuhört. Leider. Aber gut, ich habe viel gehört, und um was geht es heute? Heute geht es im Grunde genommen um Vergleiche, denn wir wollten ja entscheiden, welche Schallwand wir bei der Hummel verwenden. Die eine, wo der Treiber oben sitzt und ein großer Schlitz unten, oder die Dualport mit dem Treiber in der Mitte, mit der Symmetrie. Und bei dieser Entscheidung geht es natürlich nicht nur um die Hummel selbst, sondern es geht auch natürlich um die Petit, denn es muss ja die Hummel mindestens genauso gut spielen wie die Petit, das ist ja klar, Voraussetzung Nummer 1. Und wir haben ja auch, Moment, musst du so. Okay. Bei der ganzen Geschichte geht es ja natürlich auch um die Treiber, denn speziell bei einem Breitbänder macht der Treiber den meisten Charakter eines Lautsprechers. Also der Treiber macht aus, wie klingt denn das Ding überhaupt. So, und deswegen haben wir hier auch die zwei Äumel hier. Und das heißt, wir vergleichen eigentlich Äpfel mit Birnen. Ja, also das muss man jetzt im Vorhinein ganz klar sagen, dass wir hier teilweise sehr unterschiedliche Sachen haben, und deswegen wollte ich euch bitten, immer zu bedenken, bei allem, was ich jetzt nachher sage, wie das eine klingt oder das andere. Wir haben hier doch verschiedene Werte, die ja auch einen Einfluss in das nehmen, was bei dem Ganzen herauskommt. Wir vergleichen zum Beispiel die FE 103 NV mit der FF 125 WK. Das bedeutet, warum sind das Äpfel und Birnen? Weil das ist ja eigentlich eine andere Größe. Das ist ja eigentlich schon die nächste Liga. Ne? Also es ist nicht nur der Magnet größer, sondern es ist auch die Membran größer. Ja? Das heißt, hier haben wir 5 Gramm Membran, hier haben wir 2,5 Gramm Membran, halb so schwer. Dann vergleichen wir ja auch die Hummel mit der Petit. Die Hummel hat 39, also eigentlich fast 40 Liter, und die Petit hat 26,5, also 27 Liter. Das heißt, wir haben hier doch mehr Volumen. Was bedeutet, wenn ein Lautsprecher mehr Volumen hat? Das heißt, dass der Treiber mehr Luft in Bewegung bringen muss. Ein großes Volumen kann mehr Bass bringen, ja? Bedeutet aber auch für den Treiber, er muss mehr tun. Aber eines der Geheimnisse der Petit ist, dass die effektive Membrangröße, das sind eigentlich 7 cm, ja, und das Loch 7 cm Bassreflex und die Größe des Volumens ergeben eine Balance zwischen Luft heraus und Luft drinnen. Das heißt, der Luftpolster hinter der Membran ist eigentlich eine so leichte Feder, dass er genau so viel Widerstand gibt wie die Luft vor der Membran. Ja, also wir haben hier ein sehr speziell ausgewogenes System. Ja. Das heißt, dass es natürlich auch für die Hummel bedeutet, wie groß mache ich eigentlich die Slotports in Bezug auf die Membran hier. Das heißt, eigentlich müsste dann auch das große Volumen weniger schädlich sein oder weniger Arbeit verursachen für die Membran bei der Hummel. So viel Theorie. Wir vergleichen die zwei Membranen, die zwei Lautsprecher und für alle, jetzt wird spannend, den FE 108 Sigma. Und ich kann jetzt schon verraten, er spielt traumhaft. Er geht so gut. Es ist ein geil. Also, den Moment, wo ich diesen Treiber, danke Sebastian, dass du ihn uns gegeben hast, den Moment, wo ich diesen Treiber an den Sebastian zurückgeben werde, ich glaube, ich werde traurig sein. Ich werde euch heute eine Liste geben an Liedern, an Songs, die absolut fantastique, wunderbar und genial sind, um
sie an der PT zu hören. Das heißt, wenn ihr eure eigene PT schon gebaut habt, und da gibt es jetzt wirklich schon viele Leute, könnt ihr diese Lieder auschecken und euch damit an eurer PT begeilen. Das nächste, was wichtig ist, was ich sagen muss, ist, bei diesen ganzen Vergleichen müssen wir bitte bedenken, dass die Hummel noch nicht final ist. Ja, das heißt, die Hummel besteht jetzt eigentlich nur vom Gehäuse her schon aus dem Endprodukt, aber die Schallwand ist noch eine Spanplatte. Ja, und das bedeutet, das vorne, das ist alles noch, ja, also das ist noch nicht so pipi-fein, super fix, sondern das ist alles noch gefrickel. Ich bin mir sicher, wenn hier dann das auf der richtig Schallwand eingebaut ist und dann auch der Deckel aus Buche dran ist, wird das Ding noch einmal ordentlich, das gibt noch einmal einen Schub, rein vom Klang her. Gut. Zur Schallwand. So, ich hol die Schallwand schnell her. So, hier seht ihr noch einmal diese Schallwand. Diese eine Schallwand, die wir hier verwendet haben. Und ja, damit ihr wisst, von was ich rede. Das ist die Schallwand mit dem Single-Slot-Board unten. Ja? So, ich tue es wieder weg. Vielleicht haben sich von euch ein paar Leute gewundert. Ich habe bei dem Video Le Petit, wie geht es weiter, davon gesprochen, dass ich hier etwas mit 10 cm Länge mache. Und ich glaube 6 mal 2 cm, ich kann mich nicht mehr genau erinnern. Die Dimensionen haben sich ja geändert. Die Dimensionen jetzt dieses Slotboards vom endgültigen Produkt, ja, diese Dimensionen sind 8 mal 3 cm, 3 cm hoch, 8 cm breit und 14,3 cm lang, diese Horts beide. Und das sind jetzt andere Werte, als ich bei Le Petit, wie geht's weiter, angekündigt habe, weil ich festgestellt habe, bei der Länge 14 cm, 14 bis 15 cm, hat man gut 1 dB mehr von der Tuning-Frequenz. Keine Ahnung warum, es ist einfach so. Ich habe es festgestellt. Ich habe hier herumgetestet wie ein Blöder und diese 14 cm, 14,3 cm, das ist die ideale Länge. Was auch interessant ist, wenn man hier so richtig die Membran blasen lässt, wenn man hier auf Tuning-Frequenz geht, dann kommt ja bei den Slotboards so richtig die Luft raus. Das macht dann richtig so, ja. Und bei der Dimension hier ist absolut kein Tröten, Fiepen, Pupen, Pupsen, gar nichts. Also das macht nur schön perfekt. Gut. Zur Entwicklung der Schallfront, der Schallwand. Ich habe als allererstes die Hummel mit dem einzelnen Solo-Slotport gehört, verglichen zur Petit. Und dabei ist mir aufgefallen, dass die Single-Slotport-Variante in den unteren Frequenzen ein bisschen komisch klingt. Also irgendwas hat da nicht... Es war dunkler, es war dumpfer, irgendwas hat mich gestört. So, dann habe ich überlegt, was ist jetzt da los? Das Einfachste war, einen Lautsprecher auf Dualport umbauen, einen Lautsprecher lassen mit dem Einzelslot, nebeneinander hinlegen und einmal messen. So, und was habe ich dann festgestellt? Ich habe festgestellt, dass zwischen 160 Hertz und so 220, 230 Hertz das Ding schwingt wie Sau. Also das geht so richtig... Dann denke ich mir, was ist jetzt los? Ich zeige euch mal, wie das ausschaut. Ich habe versucht, das einzufangen mit der Kamera und ja, und da habe ich jetzt hier auf 210 Hertz gestellt und dann lege ich da so ein kleines Eisenteil da drauf und dann das tanzt so richtig fett in der Gegend rum. Also so eine extreme Vibration, also das habe ich auch noch nie erlebt. Dann habe ich mir das angeschaut und habe die Frequenz umgerechnet in eine Länge. Es hat nichts mit den Dimensionen nach Real World Audio zu tun, weil die Dimensionen der Frequenz, also die Länge, die der Frequenz entspricht, hat jetzt nichts mit den Dimensionen von der Schallwand zu tun. Also ich habe jetzt mir versucht, das zu erklären, was passiert da eigentlich. Gut, ihr habt jetzt gesehen, wenn man das auf die Dualport legt, da vibriert gar nichts. Null, ni nada. Das ist still, obwohl es nur Spanplatte ist. Die Buche natürlich ist auf der Seitenwände spürt man gar nicht. 0,0. Aber die Spanplatte bei der Dualport, die ist extrem ruhig. So,
Jetzt habe ich mir lange überlegt, was da los ist und ich denke, das ist eine ganz einfache Geschichte. Und zwar haben wir bei der bei einem Einzelslot, ja, da haben wir hier eigentlich nur ein zweigeteiltes Luftpolster. Ja, das heißt, auf der einen Seite ist hier die Membran und die pumpt hier so und dann haben wir auf der anderen Seite ganz unten diesen Slotboard, dann macht er ja, und das ist hier so eine Bewegung. Ja? Und was passiert natürlich, wenn ich hier so eine Bewegung habe, das ist wie eine Harley Davidson. Ja, also das ist nicht optimal. Das regt an und vibriert. Wobei wir endlich bei dem Geheimnis angelangt sind, warum Jean Hiraga dieses seltsame Brett vor die Pythie gesetzt hat. Denn die Zweiteilung der Schallwand oder die Teilung der Schallwand in zwei Bereiche halbiert das Schwingungsverhalten. Wenn ich jetzt aber hier das hier nehme, da habe ich die Membran in der Mitte und ich habe hier diese zwei Slotboards hier. Das heißt, wir haben hier so eine Bewegung, ja, also so. Das geht jetzt so, ja. Also das heißt, wir haben hier ein Kissen, das so und die zwei Kissen, die dann, das hebt sich eigentlich schon von selber auf. Und das Zweite ist, wir haben hier natürlich bei der Einzelvariante ist der Treiber da oben und das schlitzt der ganz da unten. Das heißt, wir haben hier eine ganz lange Wand, die sich wunderbar anregen lässt. Ja, also die Länge hier, die dann da schwingt. Während bei der Dualport-Variante, die ihr hier seht, da haben wir die Unterteilung der Schallwand in 4 Zonen. Ja, 1, 2, 3, 4. Ja. Das heißt, diese große Schallwand der Einport-Variante, die kann ich super leicht anregen, weil die ist ja total weit und lang und kann wunderbar mitschwingen. Während hier haben wir hier so eine kleine Zone, die anzuregen, ist natürlich unheimlich schwierig, weil die so klein ist. Die kann mit einer tiefen Frequenz nicht mitschwingen. Ja? Also umso größer ein Objekt, umso tiefer ist die Eigenresonanz, umso leichter kann es mitschwingen. Das heißt, durch diese Art Achteranordnung, 2 Ringe, ist jetzt die Schallwand an sich schon so unterbrochen, dass hier gar nichts mehr mitschwingen kann. Damit ist es für mich vollkommen klar, die Dualport, die klingt, habe ich ja auch dann beim Vergleich zur Pythie sofort gehört, die klingt ja um Welten länger besser als die andere Variante. Somit ist die Single-Port-Variante mit der Membran oben gestorben und wir machen mit der Dualport-Variante weiter. Das ist die Hummel. Also ich habe zuerst einmal die Single-Slot-Port-Hummel mit der Pythie verglichen und dann die Jetzt habe ich gerade den Faden irgendwie ziemlich verloren, aber ich werde jetzt da kurz vorspulen, bis ich wieder zu dem Punkt komme, auf den ich eigentlich hinaus wollte. Den gesamten Eindruck ziemlich verändert. Ich zeige euch noch hier eine Kurve ungefähr. Ich habe das schon ein bisschen gemessen. Man sieht das, aber mein Mikrofon ist jetzt nicht kalibriert wie von Frank. Und ich möchte auch sagen, ich möchte jetzt hier nicht anfangen, Lautsprecherentwicklung zu erklären mit Mikrofon und Messtechnik und Bipapo. Dafür ist Franks Werkstatt der Lautsprechertechnik da. Ja? Also ich möchte euch mit euch Lautsprecher bauen und ich mache das so. Und es ist für mich nicht sinnvoll, jetzt anfangen, hier auch die ganzen Testgeschichten aufzubauen und euch zu zeigen, wie das geht. Weil ich glaube, das macht der Frank mega gut. Und beim Frank, den schaue ich total gern. Da lerne auch ich ab und zu noch was. Das ist total interessant. Und ich habe auch in den 90er Jahren, wie ich meine ersten Lautsprecher gebaut, da haben wir damals gar nichts gemessen. Also da haben wir nur nach dem da und ein bisschen Versuch und Erfahrung und da schraubt man was zusammen und dann merkt man schon, oh, das geht gut und das andere geht gar nicht. Ne? Und ich finde, wenn ihr das lernen wollt, wie geht das mit dem Messmikrofon und diesen ganzen Sachen, dann schaut bitte zu Franks Werkstatt der Lautsprechertechnik, kennt ihr sowieso alle. Kommen wir zur Runde 1. Es geht jetzt Pythie gegen Hummel, FE103NV gegen FF125WK. Also das heißt, ich habe jetzt die Hummel mit der FF125 gegen die Pythie mit der FE103NV gespielt. Runde 1. Und zwar erzähle ich euch kurz was über die Lieder, die ich verwendet habe.
Das erste Lied, das wir für die Referenz verwenden, ist Venus as a Boy von der Björk. Und ja, ich bin eigentlich schon ewig lang Björk-Fan. Man muss kein Wikinger sein, um Island zu mögen, und man muss nicht verrückt sein, um Björk zu mögen, weil Björk auch zumindest am Anfang eine wunderschöne Mischung zwischen verrückt und genial gehabt hat. Inzwischen ist Björk leider, ihre Musik besteht nur mehr aus Klicken und Pupsen und Kratzen und Kritschen. Ich würde mir wünschen, wenn sie wieder zurückkommen würde zu der Zeit, wo noch mehr Melodie in ihrer Musik war. Und Venus as a Boy ist ein total guter Titel, weil man hat ein bisschen Percussion im ganzen Raum herum mit Ding, Bong, Ching. Man hat einen sehr definierten Bass, der so richtig schön dahin marschiert und der auch einen gewissen Ton hat. Also der Bass ist jetzt nicht irgendein totales floppiges, sondern der hat einen gewissen... Man hört sofort, wenn ein Lautsprecher beim Bass ein Problem hat, der Bass von Venus as a Boy kommt dann irgendwie komisch rüber. Also da weiß man sofort, was los ist. Ja, und die Stimme von der Björk ist natürlich... Björk. Klar. Und es gibt noch ein paar Seiteninstrumente, so, da hat man ein bisschen, auf jeden Fall, man hört viel in dem Lied. Die zweite CD, die ich sehr gerne verwende, das ist die CD Kundun von Philip Glass. Das ist eine Filmmusik zum Film Kundun. Und der Tonmeister dieser Aufnahme, der hat was drauf, das ist genial abgemischt. Und es gibt zwei Titel, das ist entweder Norbolinga oder Northern Tibet, wo ein sehr großes Orchester spielt, in einem sehr großen Raum mit einem sehr großen Schlagwerk. Ja, also es gibt Orchester und es gibt Orchester. Ja, und wer einmal Schostakowitsch mag, der weiß, was ein großes Schlagwerk ist, also wo so richtig Bum und Kling und Klirr und Tschisch und Tschüss. Und die Aufnahme von Philip Glass von Kundun, die ist sehr hintergründig. Ja, also das ist nicht so, dass die einfach reinhauen und ballern, was geht, sondern das ist sehr vielschichtig. Das ist ein ganz großer Raum und da hört man, entweder man hört was oder man hört es nicht. Ja, also das ist zum Abschätzen von Lautsprechern wirklich, wirklich gut. Dann etwas, das ich auch schon seit meiner Studienzeit kenne, das ist die Gruppe Dead Can Dance. Das sind ganz nette, die haben viele nette Lieder gemacht, das ist ein bisschen in verschiedenen Kulturen hier was rausholen, Pazifik, Neuguinea, was weiß ich. Und da gibt es ein Lied, das heißt The Carnival is Over und seine Stimme ist halt sehr prägnant. Und es spielt eine Harfe, die da so die so durch das ganze Lied durchgeht. Und die Harfe ist nicht so einfach wiederzugeben. Also mit dem gewissen Etwas. Es ist auch ein ganz tiefer Bass drin, der so im Hintergrund spielt. Bei manchen Lautsprechern hört man den überhaupt nicht. Und ja, und die Stimme vom Sänger ist natürlich absolut. Also das muss ein Lautsprecher mal können. Dann ein Lied, das ich absolut liebe, ist von der Toni Braxton, Talking in His Sleep. Das ist auch ein absoluter Hammer. Wenn ihr mal die Petit einen Besuch geben wollt, spielt Talking in His Sleep von Toni Braxton. So richtig. Und ihr könnt ruhig mal ein bisschen lauter drehen. Ja? Also Wahnsinn. Also was da abgeht im Raum, das Schlagzeug, die Dynamik von dem Schlagzeug, die Stimme von ihr, diese verschiedenen Percussion, die da rumgehen und der Bass, der den Raum definiert. Geil. Absoluter Hammer. Genau, das sind die Lieder. So, und bei meinem ersten Vergleich zwischen der Hummel mit der FF125 WK und mit der Petit, mit den FE103, die Stimme von der Björk kommt mit das 4 Zoll einfach besser rüber. Die Hummel mit dem da, die Hummel mit dem FF125 kann die Björk super spielen, aber diese Gänsehaut, Björk-Stimme, Gänsehaut, dieses, wenn ich die Björk machen höre und dann dieses, was mir die Härchen aufstellt, das geht da besser. Aber alles andere, Bass, Bass, der in Venus as a Boy vor sich hin marschiert, das kann der in der Hummel einfach besser, weil mehr Volumen, größerer Magnet, größere Membran,
kein Thema. Die Hummel regt mit Venus as a Boy mit der FE125 den Boden so an, dass er komplett vibriert. Also das geht so fett in den Raum rein. Von der Dynamik her ist es klar, spielt die Petit mit der FE103 NV einen kleinen Ticken dynamischer, aber es ist jetzt Folgendes. Manche Leute sagen, dass ihnen der Breitbänder zu viel schreit. Ja, also ich vermute mal, dass diese Leute entweder was falsch gemacht haben bei der Aufstellung, bei der Wahl des Verstärkers, beim Bau der Petit. Ich vermute, dass manche Leute, die ein Problem mit den hellen Frequenzen in dieser Membran ein Problem haben, dass die auch in der Kette etwas falsch haben. Aber die klingt eben entsprechend weniger hell. Ja, also das heißt, wenn ich zu der Gruppe gehöre, mir ist der ein bisschen zu grell. Aber die Stimme von der Björk kommt da besser. Eindeutig. Wenn alles stimmt. Gut, dann gehen wir weiter zum nächsten Song. Nobulinga von Küldün. Wir haben ein großes Orchester, wo ganz viele kleine Instrumente hier so einzelne Tönchens machen, die so... Den Raum definiert die besser, einen Ticken besser. Ja, ich habe gemerkt, bei der Hummel, der Raum ist schon da, aber ich muss mich ein bisschen drauf konzentrieren. Und dann bin ich drauf gekommen, die Hummel muss man höher stellen. Ja, also die Petit macht nichts, wenn die nur auf so einem kleinen Podest steht oder weiter unten. Sie macht den Raum trotzdem voll. Sie leuchtet ihn komplett aus, weil einfach diese Höheninformationen hier da sind, die den Raum bilden. Und da die hier ein bisschen weniger hell spielt, ist der Raum nicht so perfekt. Ja? Und deswegen habe ich dann angefangen zum Tweaken. Ich habe die Hummel höher gestellt, ja, und ein bisschen Wand hin und her und dann auf einmal war es da. Dann hat auch die Hummel mit der FE125 den Raum sehr schön gezeichnet, aber nicht so perfekt sternenkristallklar wie die. Ja? Aber es war auch alles da. Ja? Aber natürlich war dann das große Schlagwerk bei Nobulinga, wo das dann bum bum, bum bum, bum bum macht. Das war natürlich hier auf der Hummel mit dem viel mehr. Und hier war es halt, es war da. Aber hier war es da. Die Hummel kann das Schlagwerk besser machen. Nächster Track war die Toni Braxton, Talking in His Sleep. Jetzt hat sie sich umgedreht. Bei der Björk war die Stimme hier schöner. Bei der Toni Braxton kommt die Stimme mit der FE125 WK auf der Hummel schöner rüber. Einfach realistischer. Dadurch, dass die FE125, die Toni Braxton hat eine niedrigere, sie singt nicht so hoch. Ja, die Björk ist so richtig und die Toni Braxton ist mir so Das kommt auf der FE125 WK, kommt die Toni Braxton realistischer rüber, steht besser im Raum und dadurch, dass es dieser fette Bass hier spielt, der dann auch den Raum bildet, ist der gesamte Raum auf der Hummel besser als in der Petit. Es ist überzeugender und auch der Boden schägt bei der Hummel voll mit, während bei der Petit hört man zwar diesen Bass, diesen fetten Bass, aber es ist nicht so durchdringend, ja, also es ist nicht so ganz so massiv. Also bei der Talking in His Sleep habe ich geschrieben, ist bei der Petit, zwar der Bass ist homogener, aber der Bass von der Hummel ist wesentlich stärker. Also warten wir mal ab, wenn ich die Front von der Hummel nicht mehr in Spannplatte habe, sondern auch nachher in Buche. Das dürfte dann auch die Homogenität des Basses dann noch fördern, denke ich mir jetzt einmal. Ja. Aber generell ist der Song Talking in His Sleep auf der Hummel einfach, der ist geil. Da stehe ich da und ich denke mir nur mehr, bang, yeah, gib ihm. Und bei der Petit ist es ist alles geil, es ist unheimlich schön, aber es fehlt der Nachdruck, es fehlt der Punch, ja. Und dann von Dead Can Dance, The Carnival is Over. Das spielt auf der Petit schön, aber bei der Petit sind wir bei einem Song, wo man einfach merkt, hier steigt die Petit langsam aus. Ja, also zum Beispiel der tiefe Bass, der da kommt, den höre ich auf der Petit gar nicht mehr. Der ist einfach nicht mehr da, weil er ist nicht mehr da. Sie kann ihn nicht mehr spielen. Die Harfe, die so spielt,
ist auf der Petit schön und sie klingt klar definiert und wunderbar, aber die klingt auf der Hummel mit der FF 125 mit noch viel schöner, hat mehr Fleisch und bei der Petit höre ich die Harfe, okay, sie spielt da und sie klingt schön, aber bei der Hummel ist es Gänsehaut, also ist es viel besser. Und ja, die Stimme vom Sänger ist auf der Hummel einfach, das ist eine tiefe Männerstimme. Tonight, das kommt hier absolut Tränen, ja, also emotional, wunderschön. Ne? Gut, jetzt habe ich euch hier so ziemlich anhand dieser 4 Beispiele erklärt, wo sich die jetzt unterscheiden. Und ihr müsst euch wirklich jetzt ganz klar bewusst sein. Die Hummel hat mehr Volumen und mit der FF 125 WK, mit dem fetten Magneten und dem größeren der größeren Membran, ist es vollkommen klar, dass die Hummel einfach mehr kann. Ja? Also es ist einfach eine Nummer größer. Ja? Und es ist klar, die Petit ist die Petit. Die spielt unheimlich dynamisch. Die Hummel spielt auch dynamisch. Sagen wir mal minus 10%. Okay? Minus 10%. Und die Petit klingt viel heller. Ja? Ist der Breitbänder, wo manche Leute sich schon denken, so, oh, das ist mir jetzt ein bisschen zu hell und ein bisschen zu schrill, ja, und mit so, da sind wir hier besser aufgehoben. Und jetzt zu dem, auf was die meisten von euch wahrscheinlich schon gewartet haben und ihr habt mir gedacht, ihr habt euch alles hier gedacht, wie lange redet der noch dahin, bis er endlich zum FE 108 kommt? Das ist das, auf das ich die ganze Zeit warte. Damn. Jetzt geht's los. Wir vergleichen die FE 108 Sigma mit der FE 103 NV in der Petit. Die FE 108 Sigma ist in der Hummel. Warum? Weil das Ding braucht ein Riesenloch. Ich werde nicht meine Petit hier aufschneiden, damit ich die da reinbringe, weil dann kann ich nachher das Zeug, dass das was drin war, nicht mehr reinmachen. Dann fällt mir der FE 103 durch. Nicht? Aber die Hummel hat ja das Loch für diesen Eumel da. Da passt der FE 108 Sigma wunderbar rein. Was vergleichen wir? Äpfel und Birnen. Wir vergleichen 2 identische Membranen. 4 Zoll, 7 cm effektiv oder 10 cm im Prospekt. Wir vergleichen einen unheimlich fetten Magneten. Die FE 108 Sigma hat einen dickeren Magneten als die 125 WK. Da hinten ist ein Monster, ein richtiges. Mit der FE 103 NV, die nur einen kleinen Mini-Magnet hat, der nicht so toll war wie die FE 103 Sigma von Jean Hiraga in den guten alten Zeiten. Und wir vergleichen 39 Liter mit 26,5 Liter. Nicht vergessen. So, fangen wir vorne an. Venus as a Boy von Björk. Ja, und jetzt werdet ihr euch fragen, wenn die Stimme von der Björk auf dieser FE 103 so toll geklungen hat und auf der da eigentlich nicht so toll, ja, richtig. Mit der klingt sie noch besser. Ihr habt es erraten. Die klingt mit der FE 108 Sigma so geil, dass mir am Anfang die Lade einfach nur runtergeklappt ist und ich nur so da gesessen bin und blöd geschaut habe. Die Stimme mit dieser, also das ist eine Kategorie über diesen beiden. Wenn die FE 108 Sigma in der Hummel spielt, dann krauseln sich meine Zehennägel hoch, ja, und meine Haare stehen und ich sitze so da und ich denke mir einfach nur mehr, hallo? Die Dynamik, die das Ding in den 39 Litern macht, wie ich das erste Mal Venus as a Boy, ja, ich habe auf dem Laptop da knien direkt neben den Lautsprecher auf Play gedruckt und ich habe einen Kopfschuss gehabt. Also das war wirklich so. Die legt los mit einem Tempo. Da brauche ich nachher dann 2 Stunden Couch. Da bin ich dann wirklich, nein. Wahnsinn. Es ist so, für alle Ungeduldigen, ich habe gehört, es ist das Volumen, es ist zu groß. Sie kann in der Hummel spielen, sie spielt in der Hummel absolut geil, absolut traumhaft, aber der Bass, der von der FE 108 Sigma in dem 39 Liter Gehäuse kommt, er ist etwas höher. Ja, also nicht
sondern die Ding. Ja, es kommt einfach ein bisschen höher, weil es ist zu viel Luft, die hier da in dem Gehäuse bewegen muss. Logisch. So, schauen wir, was habe ich geschrieben? Meine Fisselnotizen. Wo geht's denn hier los? Also die zwei spielen bei Venus as a Boy sehr ähnlich. Nur, dass die FE 108 Sigma einfach eine Klasse weiter ist. Das Ding spielt auf mit einer Dominanz, die Dynamik und alles und auch der SPL, also die Art, wie sie den Raum füllt, ist einfach sehr dominant. Ja, also da kommt nicht bei der kommt die Domina so, na Junge. Bitte, was hast du da gerade gesagt? Also die Art und Weise, wie die FE 108 Venus as a Boy in den Raum stellt, ist im Vergleich zur FE 103 irgendwie so, wenn jetzt die FE 103 als Domina an dich herantritt, um dir einen Peitschenhieb zu geben, ja, dann macht die FE 103, während wenn die FE 108 kommt und dir einen Peitschenhieb gibt, dann ist und du nein, ja, das ist wesentlich effektiver. Ich habe geschrieben, dass das klingt hier eine ganze Klasse kräftiger, räumlicher, stärker, definierter und das klingt ja einfach schön. Natürlich klingt jetzt der Bass von Venus as a Boy hier immer noch homogener und schöner als hier, weil einfach die 4 Zoll oder 7 Zentimeter effektive Membran mit den 39 Litern, das ist einfach zu viel. Ja, klar, jetzt kommt der Bass von Venus as a Boy hier schon rüber, aber der kommt hier schöner rüber, homogener rüber, einfach weil diese kleine Membran, diese Luft da drin nicht so leicht in Bewegung bringt. Ja. Aber die Stimme von daraus, Mörder, absolut Mörder. Das Ding hat mich einfach so geflasht, dass ich im Moment einfach, ich habe vergessen, aufstehen, hingehen und umstecken auf hin und her und deswegen ist Hunter gekommen und das war dann interessant, weil Hunter hat auch so einen Bass am Anfang, so und da merkt man einfach, dass die mit dem großen Volumen diesen Bass schon irgendwie dominanter in den Raum stellt wie die hier, aber halt einfach ein bisschen höher gespielt, zu viel Volumen, während die hier macht, aber es ist halt, während die hier, die schießt, das MG geht auf dich los. Ich habe bei Hunter geschrieben, dass die Petit die wirkt langweilig. Es ist alles da, aber die Petit ist überfordert mit dem Lied. Während die FE 108 in der Hummel ist brutal räumlich, massive Attacke. Das attackiert einen wie MG. Man sitzt da und ist durchlöchert gegen die Wand. Dann der nächste Song nach Björk war wieder Dead Can Dance. Der Carnival is Over, wo wieder die Harfe spielt, und eine männliche, tiefe, schöne Stimme, so ein sonorer, es ist kein Bass, er hat keinen Bass, er ist so dazwischen, der schon dahin singt. Und es ist so, dass die FE 108 den Raum unheimlich schön zeichnet, die tiefe Männerstimme, aber durch das große Volumen mit der kleinen Membran da nicht mehr so schön rüberkommt, wie es mit der hier war, weil einfach die Membran zu klein ist. Es ist alles da, es ist perfekte Räumlichkeit und so. Ist hier bei der Petit, ist bei der Carnival is Over auch alles hörbar, aber der ganze Sound ist kleiner. Also die FE 108 in der Hummel macht einfach eine dermaßen brutale Show aus dem Lied, dass man, wenn man nachher das umsteckt und wieder auf der Petit hört, man einfach nur denkt, ja, ich höre das, aber irgendwie, das ist jetzt alles irgendwie geschrumpft im Vergleich. Aber die Männerstimme kommt hier nicht so schön rüber und ich glaube, dass es einfach daran liegt, die FE 108 klingt viel heller als jetzt die hier, als die 125er, und die FE 108 klingt ähnlich hell wie die FE 103, aber einfach mit diesem unheimlichen Nachdruck. Und der Mann hat halt eine sehr tiefe Stimme, ja, und das kommt mit dem großen Volumen hier nicht. Es wäre jetzt wahnsinnig interessant, wenn jetzt ich diese FE 108 in ein Petit-Gehäuse reinstecken würde. Auf MDF. Ich habe das Gefühl, dass die FE 108 für so ein MDF-Gehäuse gedacht ist. Weil das klingt ja dünkler.
Ne? Und dann würde sich das wieder ausgleichen. Ich habe jetzt den Song Northern Tibet auf der CD Kündün, Philip Glass komponiert, Filmmusik. Mit der FE 108 Sigma in der Hummel ist es so eine gigantische Show. Der Bass von diesem großen Schlagwerk, die Räumlichkeit, die hat ja jetzt die 4 Zoll Membran, die genau diese hohen Informationen genauso wie die E403 bringt, aber nicht mit einem Florett. Nein, die macht es mit einem Zweihandschwert, aber so schnell wie mit einem Florett. Also das ist unglaublich, wie die FE 108 Sigma vor mir dieses Orchester da in den Raum stellt. Und jetzt wie ich diese FE 100 Sigma mit der FF 125 habe ich ja bei der Hummel irgendwie das Gefühl gehabt, ich muss mich bemühen, dass ich den Raum zusammenbringe. Ja, also ich habe sie ein bisschen höher stellen müssen. Jetzt höre ich es, ja. Mit der FE 108 Sigma vorbei. Der Raum instant, boom, komplett losgelöst. Absolut unpackbar geil. Mit dem großen fetten Magneten, trotz der 39 Liter, boom, das Schlagwerk hat den Raum gefüllt, der Boden sofort vibriert und ich bin nur mehr da gestanden und bin geil, unglaublich. Ja, das Ding hat vor mir ein Orchester hingestellt, das weit über die Breite des Raums hinausgegangen ist. Die ganzen verschiedenen Instrumente, die haben da so viele verschiedene, was die Tibeter zum Beten verwenden. Diese Tschling, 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 also diese ganzen kleinen Tschlingerasser-Dinger, die sitzen da alle da hinter den Lautsprechern, und dann die Streicher und ein paar Bläser und dann hinten die riesen Trommel, und Wahnsinn. Traumhaft. Und das war wie der Titel gespielt hat, war mir klar, dem Moment, wo ich diese FE 108 wieder dem Sebastian zurückgebe, das wird mir sehr, sehr wehtun. Das war absolut klar. Ja, gut. Das war jetzt der Vergleich von der FE 108 Sigma zu der FE 103 NV. Was kann ich jetzt abschließend sagen? Abschließend kann ich sagen, wir haben den richtigen Weg gefunden, wie wir die Hummel fertigstellen. Wir wissen jetzt genau, was ist die optimale Position der Slotports. Ja, nicht höher, nicht tiefer. Wir wissen genau, dass die Symmetrie funktioniert sehr gut. Ich bin schon wahnsinnig gespannt, wie wird das alles aus Buche klingen, wenn dann die Spannplatte weg ist. Wir haben gehört, wie klingt die 125er. Ja? Wir wissen jetzt, wenn von euch jemand eigentlich Breitband interessant findet, aber es mit sehr hohen Tönen, die er vielleicht als Schreien empfindet, nicht so hat, kauft euch die FF WK-Serie. Ja? Es gibt den als 4 Zöller, als 5 Zöller und es gibt noch einen größeren, nichts größeres. Wir wissen, die Petit klingt schön, daran hat sich nichts geändert und ich werde auch die FE 103 NV da drin lassen. Also ich werde da jetzt nichts ändern, ich werde die jetzt irgendwann einmal endlich fertig furnieren. Das ist wirklich notwendig, das ist schon längst überfällig. Und ja, wir wissen, die FE 108 Sigma, die klingt absolut böse. Also, ist das dynamisch? Das ist noch dynamischer, verhalten dynamischer. Gänsehaut hier, Krokodilhaut. Locker. Sie werden ihre eigene Haut nicht mehr wiedererkennen. Exquise Sound. Traumhaft. Geil. Yes. Fazit. Die Idealbesetzung in einer Petit steckt im Moment hier in der Hummel. Diese FE 108 Sigma in der Petit wird mit dem Titel Endgeil versehen. Absolut sicher. Ja. Was ich mir noch überlege, es gibt eine FE 168 Sigma, glaube ich. Irgend sowas. Es gibt ja eine Sigma, die nächstgrößere von der. Ich blende sie mal da ein. Ich vermute mal, dass diese Sigma in der Hummel mörderböse. Böse, mörderböse. Und vielleicht mache ich ja auch noch ein Experiment, weil ich habe ja auch noch andere Fostex-Treiber. Aber der nächste Schritt wird werden, die Hummel fertigzustellen, weil das nächste Projekt wartet schon. Gut. Ja,
Ich hoffe, ich habe für euch jetzt alle Fragen beantwortet, was die Klänge der verschiedenen Fostex-Treiber angeht. Ich hoffe, ihr wisst jetzt, wie gut oder wie die FE 108-7er klingt. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt bei der Beschreibung der Hummel. Und ich hoffe, es freut euch auch dann dabei zu sein, wenn wir die Hummel das nächste Mal fertig bauen. Danke, dass ihr dabei wart und bis zum nächsten Mal. Bye bye.